Nach der vor genau drei Wochen erscheinen den letzten Single von Contra K, die erste Single aus dem neuen Album Labyrinth, kommt jetzt der neue Song an deiner Seite. Interessantes Titelcover für den Song seht ihr hier. Amazon Donut, Links findet ihr in der Beschreibung, da könnt ihr den Song kaufen. Viel hat Contra K nicht zu dem neuen Song gesagt, aber dass er morgen rauskommt. Und wir sind mal gespannt, der erste Song des Albums hieß, wie könnte ich das vergessen? Schon ein sehr emotionaler Tränktrack und wir lassen uns mal überraschen und schauen, was morgen auf uns zukommt. Das war's, bis zum nächsten Mal, kauft euch das Album, die Single, guter Musiker Contra K. Das war's, bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal. Das war's, bis zum nächsten Mal. Das war's, bis zum nächsten Mal. Das war's, bis zum nächsten Mal. Sofum green war das au nervez 산. Und mich gegen den